einem toten von hermione von preuschen du hast mir das kreuz des südens gezeigt am himmel und auf erden nun ist es vorüber alles schweigt ich kann nicht stille werden nun muss ich in sehnsucht in sehnsucht vergehen du zogst in blauende ferne wo die schaurigen todeslüfte wehen erlöschen die hellsten sterne du ruhst in ewiger jugend glut in troben blühender erden das kreuz des südens hält drüber die hut ich kann nicht stille werden so